Lehnt euch mal gemütlich zurück, schnauft nochmal tief durch, die Ohren aufsperren und lasst uns hier drüber gehen und ihr werdet merken, es ist gar nicht furchtbar kompliziert. Wir müssen zwei Dinge uns wieder wirklich begreifen. Und die Grundlage dafür haben wir bei der Herzinsuffizienz gehabt, nämlich mit linkem und rechtem Herzen und wo der Rückstau hingeht, das wissen wir jetzt schon. Und das spiegelt sich eigentlich bei den Herzklappenproblematiken jetzt wieder. Gehen wir aber nochmal einen Schritt zurück und gucken uns überhaupt erstmal an, also was gibt es hier für Probleme bei den Herzklappen. Und dann seht ihr, wir haben eigentlich zwei Probleme hier am Anfang. Nämlich entweder die Klappen schließen nicht richtig oder sie öffnen nicht richtig. Und da müssen wir natürlich wissen, wann sind welche Klappen betroffen. Das heißt, welche Klappen müssen zum Beispiel in der Diastole geschlossen sein und könnten dann in der Diastole eine Insuffizienz haben. Oder welche Klappen müssen in der Systole geschlossen sein, würden dann also in der Systole eine Insuffizienz machen. Ne, also das Wichtige ist, dass wir verstehen, es gibt die Insuffizienz in der Diastole und in der Systole, je nachdem, welche Klappen betroffen sind. Und deshalb müssen wir halt wissen, ne, wann sind welche Klappen auf, wann sind sie geschlossen, damit wir jetzt diesen Schritt hier machen können. Ich habe euch das hier natürlich auch hingeschrieben, aber ich gehe davon aus, dass ihr die Klappen wirklich kennt und dass, wenn ihr einen Moment jetzt überlegen würdet, ne, dass ihr dann wisst, welche Klappen müssen in der Systole aufgehen und können dann in der Systole eben eine Stenose haben, welche Klappen müssen in der Diastole aufgehen und können dann in der Diastole eine Stenose haben. Ja, und dann ist es so, dass es zu typischen Befunden kommt während der Insuffizienz und während der Stenose, also Dinge, die unabhängig sind davon, welche Klappen das sind. Ne? Und bei der Insuffizienz, wenn ihr überlegt, eine Klappe schließt nicht richtig dann, wenn sie geschlossen sein soll, dann ist der Hauptbefund, dass Blut zurückfließt durch diese Klappe, die nicht richtig schließt. Man nennt es dann Pendelblut, entweder aus den Kammern in die Vorhöfe oder aus den Hauptgefäßen in die Kammern. Ne? Das kommt jetzt wieder darauf an, welche Klappen und Diastole oder Systole betroffen sind. Aber der Kern ist hier diese Pendelblutgeschichte. Das Blut fließt wieder zurück. Bei der Stenose kann man sich überlegen, was ist da das Problem? Logisch, das Blut kommt schlechter durch, ne? Also die Türe öffnet sich ja nicht richtig. Entweder aus dem Vorhof in die Kammer oder aus den Kammern in die großen Gefäße. Ja, und wenn wir das haben, diese zwei Richtungen, einmal die Pendelblutgeschichte, einmal, dass das Blut schlechter durchkommt, dann sehen wir, dass alle diese Probleme, die Insuffizienzen und die Stenosen, führen dazu, dass das Blut staut. Ne? Entweder weil es wieder zurückfließt oder weil es erst gar nicht rauskommt aus dem Herz. Und mit dem Blutstau sind wir dann beim Thema Herzinsuffizienz. Ne? Vom rechten Herzen staut sich das Ganze in die Venen, ins Gewebe, in die Organe und vom linken Herzen staut es sich in die Lunge. Also alle Klappenfehler führen zur Herzinsuffizienz, weil wir diesen Blutstau entwickeln. Ne? Das ist erstmal das Fundament. Das hatten wir mit der Herzinsuffizienz uns auch angeschaut. So, jetzt sind wir fast durch hier mit den Herzklappen, aber einen Anschlag habe ich noch. Und das ist fast das Wichtigste hier, also das, was am meisten gefragt wird. Deshalb nochmal durchschnaufen. Und es geht um die Herzgeräusche, also das, was wir vorhin auch schon angesprochen hatten, die diastolischen und die systolischen Geräusche. Ich mache das Bild gerade hier nochmal auf, ne, dass wir es nochmal sehen. Wo war es? Das war dieses Bildchen hier, wo wir eben gesagt haben, wenn eine Klappe
nicht das tut, was sie soll, ne, dann macht es Geräusche. Wenn sie nicht richtig schließt, macht es Geräusche. Wenn sie nicht richtig aufgeht, macht es Geräusche. Und wir müssen jetzt feststellen, wann sind diese Geräusche. Und dafür gibt es einen ganz einfachen Ablauf. Nämlich, ich habe euch hier mal zwei Beispiele reingenommen. Stellt euch mal vor, Aortenklappenstenose. Und was müssen wir jetzt machen? Wir müssen erstmal fragen, was heißt Stenose? Stenose bedeutet, die Klappe geht nicht richtig auf. Und dann müssen wir nur noch fragen, wann soll sie denn offen sein? In der Systole, also haben wir ein systolisches Geräusch. Trikuspidalinsuffizienz. Bitte geht's im Kopf wirklich mit. Das erste, was wir machen, ist, wir fragen uns nochmal, was ist eine Insuffizienz? Was bedeutet das? Und das bedeutet, sie schließt nicht richtig. Dann fragen wir, wann soll sie denn schließen? In der Systole, also ein systolisches Geräusch. Kommt ihr klar mit diesen Herzklappen und den Geräuschen? Das ist wirklich wichtig, ne? Dass man sich immer fragt, was soll die Klappe in der Diastole und in der Systole tun? Und das tut sie nicht, ne? Und dann wissen wir schon mal, was wir da haben. Ja, machen wir kurz ein Beispiel, dass ihr es euch nochmal überlegen müsst. Nehmt mal an, wir haben, sagen wir mal, eine Aorteninsuffizienz. Und was für ein Geräusch macht eine Aorteninsuffizienz? Bitte überlegt mal kurz, ihr müsst es nicht in den Chat schreiben. Überlegt mal, wie gehst du an diese Frage dran? Ne? Welches Geräusch entsteht? Okay, und jetzt passt auf, ich sage euch nochmal, wie man immer zur Lösung kommt. Man fragt, was macht die Klappe falsch? Und in unserem Fall heißt das, sie schließt nicht. Ne? Und dann fragen wir, wann soll sie schließen? Und dann sagen wir, die Aortenklappe soll schließen in der Diastole. Also kriegen wir ein diastolisches Geräusch. Ne, probiert es jetzt mal so aus. Ich gebe euch ein anderes Beispiel, eine Trikuspidalstenose. Und probiert es mal jetzt genau nach diesem Schema zu machen. Ne, benutzt genau diese Fragen hier. Ja, und dann sollte man es hinkriegen. Was macht sie falsch? Sie geht nicht auf. Ne, wann soll sie auf sein? Das ist eine Segelklappe, die soll auf sein. In der Diastole soll sie auf sein. Also welches Geräusch? Wieder ein diastolisches. Habt ihr es hingekriegt? Mit diesen zwei kleinen Fragen kann man das super lösen. Und wer das nicht mag, ne, der kann die Eselsbrücke nehmen. Und die Eselsbrücke, die heißt Timmy-Pass. Timmy-Pass. Und was bedeutet Timmy-Pass? Das bedeutet Trikuspidalinsuffizienz und Mitralinsuffizienz und Pulmonal- und Aortenstenose. Die machen ein systolisches Geräusch. Ne, das ist hier nochmal eine Eselsbrücke. Timmy-Pass, also so kann man sich das auch merken. Also es ist nicht kompliziert, man muss nur streng der Regel folgen. Ne? Man muss diese Fragen stellen. Und jetzt machen wir es kurz andersrum. Ne? Jetzt sagen wir ein systolisches Geräusch. Und bei welchen Klappenfehlern, nehmen wir mal nur das linke Herz jetzt, bei welchen Klappenfehlern am linken Herzen kriegen wir ein systolisches Geräusch? Und überlegt kurz, wie würdest du jetzt rangehen?
Welche Fragen muss man stellen? Wieder die gleiche wie eben, nämlich, also wir haben ja die Aortenklappe und wir haben die Mitralklappe und jetzt fragt man, was soll sie in der Systole tun? Ne? Und dann sagt man, in der Systole soll die Aortenklappe auf sein. Das würde sie falsch machen. Das macht sie also nicht und dann wissen wir, ne, wann nicht auf bedeutet eine Stenose. Und genauso bei der Mitralklappe, ne, würden wir sagen, was soll sie in der Systole tun? Und dann sagen wir, sie soll eigentlich zu sein. Das macht sie nicht, wenn es ein Geräusch gibt. Und dann wissen wir, es wäre die Insuffizienz. Okay, ne? Also da könntet ihr euch nochmal auch ein paar Prüfungsfragen anschauen. Das finden wir bestimmt hier in der Spielwiese drinnen. Ich würde sagen, da guckt man unter mündliche Prüfung wieder, unter Befunde hier. Und dann schauen wir mal, Befunde Herz, ne, da würde ich mal reingucken. Da finden wir sicherlich hier diastolisches Geräusch und so weiter. Denn das kommt häufig vor, also damit muss man rechnen, dass wir es haben. Und jetzt bringen wir noch, ne, damit es vollständig wird, noch den Anton Pullman hier mit hinein, wo welche Klappe abhören, ne, das müsst ihr wissen. Und da gibt es dann eben den Anton Pullman trinkt Milch um 22 Uhr 45, manche sagen auch 55, ne, das ist unterschiedlich. Und dann sagt man, und erbricht, das ist dann der Erbsche Punkt. Und der Erbsche Punkt, das ist, glaube ich, auch wieder die 4, oder? Wenn ich mich nicht irre. Und jetzt müssen wir natürlich noch wissen, wo zum Sternum. Und das geht rechts, links, na. Das geht rechts, links, wieder rechts, wieder links, immer schön abwechselnd, ne, geht das. Und der Erbsche Punkt, der ist auch wieder auf der rechten Seite hier. Ihr sagt auf 3, es kommt nicht unbedingt auf jeden Einzelnen an, ne? Also hier auch bei der Trikospidalklappe gibt es unterschiedliche Meinungen. Nehmen wir mal den Dreier. Und dann müssen wir noch wissen, ne, parasternal, und das sind eigentlich alle, sind hier parasternal bis auf die Trikospidalklappe, ne, die ist medioclavicular. Ich male es euch kurz als Bildchen hin, ne, dass man sich das nochmal ganz klar macht. Wenn wir hier den Kopf, na hoppala, wenn wir hier den Kopf haben und den Oberkörper, dann haben wir hier das Herz liegen und die Klappen, ne, werden jetzt nicht da abgehört, wo die Klappen eigentlich sind, sondern, na, Moment mal kurz, sondern die Töne werden hochtransportiert, wie die Aorta läuft, ne? Und dann haben wir hier den Anton. Die Pulmonalklappe wird hierhin transportiert, wo sich dann die Pulmonalarterien aufteilen. Da haben wir den Pullman. Die Mitralklappe, die wird hier, die Trikospidalklappe ist dann wieder auf der rechten Seite, die wird also ungefähr tatsächlich da abgehört, wo sie auch ist, ne? Und die Mitralklappe, da wird das Ganze ein bisschen hier nach unten in die Kammer reingepumpt und dann hört man die eben ein bisschen weiter unten und außen ab, also fast auch da, wo ja der Herzspitzenstoß dann sitzt, ne? Weil da eben das Blut hintransportiert wird. Und ihr wisst ja, warum ist das so? Weil man die Wellen im Blut abhört, ne? Man hört ja nicht das Zuschlagen oder so der Klappen jetzt ab, sondern wir hören die Wellen, die durch die Störung im Blut geschlagen
übertragen werden, die werden transportiert hier und diese Wellen kann man abhören. Und ihr erinnert euch, ne, bei der Aortenstenose ja sogar bis in die Karotiden hinein wird das transportiert. Der Erbsche Punkt ist links, okay, den habe ich schon länger nicht mehr mir angesehen. Machen wir ihn nach links. Danke für den Einwand.